So Freunde, heute war's. Heute habe ich mich auf die Couch begeben. Also heute habe ich auf der Couch geschlafen. Ich habe es ganz einfach nicht mehr ausgehalten im Bett. Der Typ ist so laut. Ich zeige euch kurz mal eine Sprachaufnahme von dem Typen. Ja, und mein Hochbettgenosse, der ober mir wohnt, der geht immer zu dem rüber, rüttelt an seinem ganzen Bett herum und dann ist für ca. 20 Sekunden Ruhe, aber dann geht's wieder in die nächste Runde. Und natürlich mache ich nichts anderes den ganzen Tag, außer am Strand zu sitzen.